Lass mich in Ruhe. Eigentlich erklärt er sich von selber. Es ist einfach nur dem All der Luft machen, dass es Leute gibt, die einem permanent erzählen, was man darf, was man nicht darf, was man soll. Einfach so, ich bin alt genug, ich brauch den Scheiß nicht. Ja, genau so kommt er bei mir daheim auch rüber. Und zwar habe ich das ab und zu mal bei meinen Kindern bzw. großen, der ab und zu mal um die Ecke geht und sagt, lass mich in Ruhe. Und ich antworte ihm immer nur. Und dann ist schon wieder dieser Ärger aus der Situation draußen tatsächlich. Das funktioniert tatsächlich bei mir auf jeden Fall. Lass mich in Ruhe ist aber auch der einzige Mundart-Song, den wir haben. Da ist eine Stelle dabei, die tatsächlich Schwäbisch ist. Seichen? Ja, genau. Jeder seicht doch seinen Seich allein. Genau, jeder seicht doch seinen Seich allein. Das versteht man. Ja. Also auf Hochdeutsch heißt es natürlich, jeder seicht doch seinen Seich allein. Genau. Ja. Tatsächlich. Oder? Finde ich auch. Ja. Ich glaube, den versteht man tatsächlich. Aber Seich ist so ein... Das sieht doch sein Seich allein. Keiner schau den Mannanderlei zu. Dumm. Tu mir den Gefallen. Mach es doch wie ein...